Das ist ein Scheißspiel. Es ist passiert. Es ist passiert. Habe ich jetzt Aids oder so? Ach ne, ich habe vergessen, Henkel küsst ja keine Frauen. Da war ja was. Vorwüth. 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 And now kiss. Ist das nicht schlimm? Wir haben bis jetzt, Status Quo, haben sich vier Leute geküsst. Hast du ihn wieder einmal geküsst? Ich habe Henkel geküsst. Ich habe vorher Joe geküsst. Wer ist Joe? Wer ist Joe? Mutter gefegt. Ey, du hast aber das Hubs. Ich habe mal hingeguckt. And I will always love you. Tschüss.